Was geht ab, Leute? Ich hoffe, euch allen geht's gut. Mein Name ist Mr. Melo. Willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Heute ist Sonntag und die Sonne scheint. Der Frühling kommt. Wir haben richtig geiles Wetter. Und ich habe mir gedacht, ich mache heute wieder ein YouTube-Video für euch. Erstmal den Bart zurechtdrücken. Ganz wichtig. Keine einzige Wolke am Himmel. Ich laufe jetzt zum Gustavsburger Strand und chill dort und mache heute ein Lagerfeuer. Darauf habe ich richtig Bock. Dann sammeln wir ein bisschen Holz und machen ein bisschen Feuer. Passend zum Sonnenuntergang später habe ich dann für euch ein schönes Lagerfeuer vorbereitet. Und ihr könnt mir halt gerne zugucken bei diesem Video und ich wünsche euch ganz viel Spaß. Die Jacke habe ich zu Hause gelassen. Mir ist schon fast zu warm im Pulli. Oh ne, das ist schon die zweite Handyhalterung, die mir kaputt geht. Hat mir der Sascha geschenkt. Danke, Bro, aber die hat echt nicht lang gehalten. Das Handy fällt mir hier die ganze Zeit raus. Scheiße, egal. Filmen wir einfach so weiter mit der Hand. Ich brauche echt mal eine GoPro. Ich zeige euch mal den Gustavsburger Strand, wenn man das so nennen darf. Hier ist die Mainbrücke, rüber nach Kostheim. Und hier geht's zum Strand. Dort chill ich oft im Sommer. Da sieht's richtig nice aus. Manchmal ein bisschen vercrackt, kommt drauf an, welches Publikum gerade unterwegs ist. Hier haben die neue Schilder hingemacht. Zelten darf man hier auch nicht mehr. Und ein Feuer machen darf man auch nicht mehr. Alles nur Verbote. Egal, dann laufen wir ein bisschen weiter rein, nach hinten. Und dann mach ich trotzdem Feuer, glaube ich. Wie gesagt, im Sommer ist hier alles voll. Hier chillen meistens die Kiffer, da die Studenten. Und hier so ausländisches Publikum. Ich war gestern schon hier mit den Jungs. Schöne Grüße an die Jungs. Und ja, ich kann eigentlich die Feuerstelle wieder benutzen. Ich weiß nur nicht, wer die Steine hier reingemacht hat. Die hole ich raus. Und dann sammle ich jetzt ein paar Stöcke. Und dann machen wir später hier ein Feuerchen. So, ich muss erstmal hier so kleine Stöckchen sammeln, die auch trocken sind. So ungefähr. Okay, ich habe jetzt ein paar Stöcke gesammelt, so kleine. Dann habe ich hier noch etwas größere. Wir haben jetzt 16:11 Uhr. So gegen 18:14 Uhr geht die Sonne unter. Das heißt, ich habe knapp noch 2 Stunden Zeit. Das ist genügend Zeit, hier noch ein paar Stöcke zu sammeln. So, es ist optimal. So. Die haben wir auch noch. Hier liegt zufälligerweise noch Papier. Das hebe ich mir auf für später. Damit ich das Feuer entfachen kann. Herrliches Wetter. Ich freue mich schon, wenn die Bäume hier alle grün werden. Jetzt muss ich weiter nach hinten laufen, weil hier liegt gar nichts mehr. Vielleicht noch ein bisschen hier den Rest von anderen Feuerstellen. Hier ist nämlich auch noch eine. Und hier. Im Moment steht die Sonne noch da oben und sie wird dann im Laufe des Abends da hinten untergehen. Wo haben wir hier noch Stöcke? Schön trocken. Oder sowas Dickes. Das brennt auch gut und lang. So, ich habe schon ordentlich hier was zusammengetragen. Aber ich sag euch eins, Freunde: Die erste Regel beim Feuersammeln, beim Holzsammeln: Holt 3-mal so viel, wie ihr denkt. Das ist immer so. Wenn ihr denkt, das reicht, holt einfach nochmal 3-mal so viel. Ich muss jetzt tiefer reinlaufen. Ich gucke jetzt nach ein paar dickeren Ästen. Erstmal auf den Boden. Ja, ich
schwer hier was zu finden. Nur vereinzelt was. Eigentlich brauche ich einen fetten, dicken Baumstamm, der lange brennt. Kriege ich den ab? Keine Chance. Ja, sowas ist perfekt. Das ist schön dick. Wisst ihr, was auch noch gut brennt? So Baumrinden. Vorausgesetzt, die sind trocken. Die brennen richtig gut. Das ist perfekt. Hier ist noch ein paar. Ja. Hier noch ein paar Leute. Ich hoffe, die petzen später nicht, wenn ich hier ein Feuer mache. Vielleicht sind die auch schon wieder weg später. Peace. Hier hat wohl einer einen Tee getrunken. Einfach so ein Teebeutel. Hier noch ein Chai. Das ist perfekt, ey. Ich will eigentlich nicht so viel von den Bäumen kaputt machen, aber das brennt ja super, ey. Perfekt. Ich steig fest. Ich kann natürlich auch den fetten Baumstamm hier ins Feuer schmeißen. Ich kann den nicht mal bewegen. Aber hier ist gute Rinde, die brennt. Die nehme ich mit. Ach, das ist sogar lose. Guck mal, was hier liegt, ey. Das ist doch mal geil. Ich glaube, das reicht erstmal, oder? Wer kann weiter werfen? Was? Wer kann weiter werfen, die Steine? Ich kann werfen. Werf mal. Ich mache ein YouTube-Video, ist das okay für euch? Ja, werf einfach nach vorne, wer weiter werfen kann. Nein. Der war nicht so weit, und jetzt du? Oh shit, der war gut. Komm, jeder noch einen Versuch. Werft gleichzeitig, wenn es geht. 1, 2, 3. Fail. Egal. Scheiße, Mr. Melo 1989. Heute Abend lade ich das Video hoch. Okay. Aber nur wenn ihr mit drauf sein dürft. Fragt lieber nach. Meine Mutter, die hat schon. Ja. Ich habe nur Weitwurf mit denen gemacht. So, ich habe jetzt diesen kleinen Haufen hier und dann noch den. Ich glaube, das reicht. Die Jungs wollten mir jetzt noch helfen, ein paar Stöcke zu sammeln. Sehr lieb von denen. Da habe ich gesagt, komm, wenn ihr noch was findet, schmeißt einfach dazu. Ja, ich warte jetzt einfach, bis es ein bisschen später wird, weil jetzt sind noch zu viele Leute da. Wie geht's? Was geht ab? Hier ein Abonnent von mir. Wie heißt du? Murat. Murat, du machst auch bald Spendenaktionen auf Instagram, hast du ja, genau. Wenn du 1000 Abonnenten hast. Richtig. Versprochen? Das war eine gute Idee, deswegen mache ich das auch. Okay. Ich hab dich gesehen, jetzt muss ich das machen. Sehr gut. Mach's Immer gut. weiter. Alles klar, mach's gut. Ciao. Schöne Iftar später. Ja, danke schön. Ciao, ciao. Und wir haben gestern noch geschrieben, auf einmal taucht er hier auf. Geil. So, jetzt warten wir noch ein bisschen. Ist mir ein bisschen zu voll noch, zu viele Leute hier. Ja. No time to. Geiles Boot, Alter. So, die Sonne ist am Untergehen.
Da oben haben die schon wieder rumgesprüht. Bro, das sind keine Normalwolken. Kannst du mir sagen, was du willst. Also die machen sich auch vom Acker. Ich kann ja schon mal die Feuerstelle vorbereiten. Nehmen wir erstmal die kleinen Stöcke hier. Wichtig ist, dass wir erst eine kleine Pyramide bauen aus den kleinen Stücken. Eins, zwei, drei. Ha! So, die restlichen Stöcke lagere ich hier zum Nachlegen. Das habe ich schon vorbereitet. Und die großen sind später zum Nachlegen, damit das Feuer noch länger bleibt als nur 5 Minuten. In der Zwischenzeit mampfen wir ein paar Cracker. Geil. Was will man mehr? Meint ihr, die Enten essen sowas? Wenn ich es klein mache, ist doch nicht schlimm, oder? Ich glaube, es schmeckt denen. Komm her. Komm. Oh, ich glaube, die ist verletzt. Die humpelt. Wie die das runterschlingt. Oh, die hat einen lilanen Kopf, ey. Krass. Hier ist noch was. Irgendwas ist mit ihrer Flosse passiert. Soll ich dir noch einen Cracker holen? Warte, ich komm gleich. Meint ihr, die isst mir aus der Hand? Ich glaube nicht, ne? Komm her. Haha, wie schnell die das verschlingt, ey. Gönn dir, Bruder. Ich glaube, die will mit mir chillen, die Ente. Komm, trau dich. Guck, jetzt ist der Kopf grün. Und jetzt wieder lila. Und jetzt wieder grün. Krass. Einfach Flipflop haben.
Ah, jetzt kommen die anderen Brüder. Komm, hier gibt's Cracker. Boah, ich hätte jetzt Bock auf so eine knusprige Ente, ey. Aber nee, das machen wir jetzt nicht. Jetzt kommen die zu dritt. Die Duck Gang. Ich zeige euch noch schnell, wie der Strand von vorn aussieht. Seht ihr das? Der Baum ist da einfach runtergekracht, ey. Heftig. Und da oben ist der Mond. War die Mondlandung echt? Kurz mal hier hinchillen. Den Vögeln zuhören. Und wie sieht euer Sonntag so aus? Was habt ihr so gemacht heute? Schreibt es mal in die Kommentare. Ich lese mir alle Kommentare durch. Würde mich mal interessieren, was ihr an diesem wundervollen, schönen, sonnigen Sonntag heute so getrieben habt. So, die Sonne ist gleich unten. Ich würde sagen, ran an die Arbeit. Tun wir mal das Feuer entfachen. Erst das Papier hier drunter legen. So, es fängt langsam an zu brennen. Das Feuer fängt an zu brennen. Ich warte noch kurz, dann lege ich noch ein bisschen nach. Pünktlich zum Sonnenuntergang.
Könnt ihr das Feuer in meiner Brille sehen? Es spiegelt sich. Warte. Da. Erstmal eine gefakte Cola trinken. Das Feuer ist leider schon fast aus, weil ich einfach nicht genug Stöcke dabei hatte. Aber ich danke den 2 Jungs. Ich weiß eure Namen nicht, aber ihr werdet bestimmt das Video gerade sehen. Schöne Grüße an euch. Danke, dass ihr mir geholfen habt. Und vielleicht sehen wir uns irgendwann wieder hier. Ich habe auf jeden Fall 1, 2 neue Abonnenten. Ich warte, bis die da noch weg sind. Und dann tue ich das Feuer auspinkeln. So, wollen wir mal gucken, ob ich mit meinem Urinstrahl hier das Feuer auskrieg. Beziehungsweise die Glut. Ein bisschen glüht noch, aber ich glaube, das kann man so lassen. So, dann packen wir es zusammen und ab nach Hause. Ja, ich glaube, das passt schon. So Freunde, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst gerne einen Daumen nach oben da, kommentiert fleißig, abonniert meinen Kanal, damit ihr kein neues Video von mir verpasst. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Anschauen. Ich bin jetzt wieder auf dem Weg nach Hause. Ich wünsche euch eine coole neue nächste Woche. Wir sehen uns beim nächsten Video. Mein Name ist Mr. Mello.